So, Let's Play Red Ocean. Jetzt geht's weiter. Gibt's en Haufe Muni. Oh, das is aber gut. Wo haben wir denn da unseren? Da haben wir die Dicke. Stirb schon! Fünf Kugeln noch. Zwei verschossen. Eine noch. Das war's mit der Desert Eagle. Wo müssen wir denn hin? Der war wo her? Die einzelnen Sektionen sind durch Energiefelder voneinander getrennt. Du wirst einen Weg finden müssen, sie zu umgehen. Umsteigen. Ich hasse Umsteigen. Können wir aber nicht durch, oder? Ich glaub, wir steigen nur auf. Das ist schon wieder. Und jetzt gehen wir auf. Haben wir schon zwei? Müssen wir eigentlich laufen? Kann man nicht irgendwie. Komm nicht durch. Ja, es hat ja, wie war denn das nochmal? Irgendwie mit dem Ding da durchfahren. Aber da fahren wir hinten. Was ist denn da? Wo ist der hergekommen? Fahr zur Hölle! Leg dich nicht mit der United Arms an! Ah, da oben. Da geht's weiter. So, jetzt. Fassel. Ja. Das kleine Problem, das seit einiger Zeit unsere Station unsicher macht, ist immer noch auf freiem Fuß. Ich erwarte eine unverzügliche Beseitigung dieser banalen Störung. Sie sind Teil des Problems. Sie müssen Sorgen machen. Aha, da hammer widder e paar Munitionskisten. Ah ja, da könne mer gar net durchschießen. Hast du was an den Ohren? Ich bin mir sicher, dass So, da unten is er dann widder mit dem. Die rutschen alle davon. Kreist ihn ein. Das, glaub ich, haut net hin. Da liegt der andere. Das werden wir wahrscheinlich. Da oben müssen. Jetzt wird schon wieder Medikit angebracht. Zumindest war das nicht schlecht. Wie kommen wir jetzt da mit? Ach, da müssen wir wieder vorn. Das haben wir wieder komplett vergessen, oder? Halt, da mit. Jetzt werden sie bestimmt gleich wieder kommen. Den ersten hat er schon zerlegt. Oh, das überleben wir nicht. Medikit, wo is eins? Oh, das war nix. Das hab ich mir schon fast gedacht, dass wir da nicht halt durchkommen. Sollen wir den Scheißdreck nochmal von vorn spielen? Weil wir wieder nicht gespeichert haben. hammer denn? Weg is er. Oh, da hammer schun widder was. Das is gut. Kummt der näher her. Un dann da. So, jetzt aber. Jetzt schun widder ener. Wo kummen denn die her? So, vier Schuss noch. Mit der Desert Eagle. So, da speichern mer jetzt. Bevor widder was schief geht. Oh, lad noch. Grad noch. Suchen mer uns jetzt einmal ein Medikit. Da hammer welche. Na ja, einen zumindest. Jetzt, ja, nemme mer vielleicht einmal die da.